Guten Tag. Sie haben mich gefragt, was Bruxismus ist. Haben Sie morgens manchmal Schmerzen im Kiefer, Verspannungen im Nacken oder bemerken Sie, dass Ihre Zähne empfindlicher geworden sind? Das könnten Anzeichen für Bruxismus sein. Das unbewusste Knirschen oder Pressen mit den Zähnen. Man unterscheidet zwei Formen. Das Knirschen, das oft nachts im Schlaf auftritt, und das feste Aufeinanderpressen der Zähne, das viele Menschen auch tagsüber unter Anspannung tun. Dabei wirken enorme Kräfte auf ihren gesamten Kauapparat. Die Ursachen sind vielfältig, aber die häufigsten Auslöser sind Stress und psychische Belastung. Unser Kiefer ist oft ein Ventil für täglichen Stress. Wir beißen uns durch oder zerkauen Probleme, sprichwörtlich im Schlaf. Fehlstellungen. Wenn die Zähne nicht perfekt aufeinander passen, versucht der Körper instinktiv, diese Unebenheiten durch Reiben auszugleichen. Lifestyle-Faktoren. Auch übermäßiger Koffeinkonsum, Nikotin oder Alkohol können die Muskelaktivität im Kiefer nachts verstärken. Wenn man nichts unternimmt, leidet nicht nur der Zahnschmelz. Es kann zu Rissen in der Zahnsubstanz kommen. Füllungen können brechen und die Kaumuskulatur verhärtet sich chronisch. Oft entstehen daraus Kopfschmerzen oder sogar Probleme im Kiefergelenk. In der Zahnmedizin nutzen wir häufig eine individuell angefertigte Aufbissschiene. Diese schützt Ihre Zähne vor weiterem Abrieb und entlastet die Muskulatur. Zusätzlich helfen oft Entspannungsübungen oder Physiotherapie, um den Teufelskreis aus Stress und Verspannungen zu durchbrechen. Sollten Sie diese Symptome bei sich bemerken, sprechen Sie uns an. Gemeinsam finden wir im Rahmen einer gründlichen Untersuchung die beste Lösung für Ihre Zahngesundheit.